Was? Und die kommen da hin? Ja. Ja, aber wieso denn? Komm zusammen. Alle werden nach meiner Nase tanzen. Der Klon. So sieht der aus. Ja. Ja, aber ich hab gemeint, der sei unheimlich. Schau den mal an. Ja, der sieht nur so harmlos aus. Scheiße, das sind Blitzkrieger. Lass mich in Ruhe. Sie hat oben überhaupt nichts zu suchen. Fahr du nur, du! Hey, also, fahr du! Hey Klöpf, wie gehst? Hey, warte doch! Wenn ihr uns verarschen! Klöpf! Komm daher. 1000 Stutz zahlt der uns. Nein, Mal. wir verkaufen den nicht. Ah, Kopf. Was für ein Verhandlungsraum! Ja, aber. Nein, Frau Brülisauer, wir möchten Sie natürlich in keiner Weise beunruhigen. Tempo, Tempo! Wir werden mich noch kennenlernen. Komm, er ist schon da vorne. Komm, Sandra, komm, wir müssen gehen. Ja, komm, schnell. Ich habe einen grossen Fehler gemacht. Aber jetzt zu euch. Ihr zwei kommt mir so. Ihr seid doch nicht etwa. Es schleichen überall Gestalten rum. Was für Gestalten? Lass mich raus! Du willst also noch nicht reden? Er will noch nicht recht reden. Ich bin das erste Mal auf der Kabasa. Auch das behalte ich gescheiter für dich. Das ist doch. Das ist. Maxina, es kommt auf uns zu. Es kommt auf uns zu, sie kommen von allen Seiten. Nein, ich halte es nicht mehr aus. Also sie nehmen einfach wildfremde Buben mit zur Abend. Aufs Schiff. Ja, also, was soll jetzt die Frage? Das Wetter ist schlecht, ist ein bösartiger Sturm ist aufgekommen. Ja, sie, ich kann ja nichts dafür, dass der Bub nicht mehr rum ist. Ich habe das Gefühl, sie wollen mir da noch irgendwie Schuld zuweisen. Absolut nicht. Wir machen nie Schuldzuweisungen, sondern wir wollen herausfinden, wo der Bub ist. Und ich muss Ihnen schon sagen, Frau Lazare, Sie sind die Frau, die den Klöpf das letzte Mal lebendig gesehen hat.